Ja, Ischi ist aber gerade das schlechteste Beispiel am Kennenlernen. Der richtige Freiheit haben. Wer, die Ischi oder er? Ich weiß es nicht. Ich glaube die Ischi. Ja? Weil der wird zu hart. Ischi hat ihm. Leni, die Killer zurück! Leni! Ich schieß die Brave. Lieb sein. Ischi, lieb sein. Ischi! Ischi! Die Foch. Wir kochen den Vino. Ischi! Ja, sie, oder? Lieb sein. Sie ihn, er sie. Er kocht sie und sie ihn. Lena, die Killer, geh weg. Leni, Auch weg, geh bitte. zurück. Geh zurück. Jetzt schau das mal in der Witsche an. Ist der gleich? Die tun sie mit der wird er sich wahrscheinlich eh nicht vertragen. Oder sie mit ihm. Ja, keine Ahnung. Die Dose hat auf jeden Fall hin. Und faucht. Was macht Ah, Lena. Da, komm her. Leni. Leni, komm her. Ischi. Du tust auch schnuffeln. Snorre. Girlie. Nein. Geh zurück. Leg dich. Locker, neuer. Neuling. Leni, es hat geheißen, du bleibst da. Und leg dich. Leg dich. Wer brummt da jetzt? Keine Ahnung. Snorre. Neue Schnurrt. Neuerdings, wieso begrüßt du sie nicht mit einem kräftigen Schnurrer? Da kommt Dr. Loch. Weil er es schleicht nicht sich so an den cool Rücken. findet. Was ist? Weil er es wahrscheinlich nicht so cool findet. Da habe ich einen Käsefuß und fall um. Da verstehe ich, warum seine Mama in Ischi. Ketten gelegt. Jetzt kommt gleich das Jetzt kommt Arschloch. Jetzt wird's heftig. Ja, und die Leni kann nicht dazu helfen. Auch wenn sie gern würde. Entschuldigung. Genau, der Hund. Die Leni zittert. Loch. Schau, aber er ist so ein penetrantes Mistviech. Wer? Loch. Mir geht so ängstlich jeder Tag drin. Da bin ich mir nicht sicher. Arschloch. Ich finde, Leni zittert nicht. Zittert jetzt ja nicht um der Baby. Das muss man Das ist anerkennen. fies von 2 Seiten belagert zu werden. Ja. Mhm. Im Notfall packt auf ihn hin und auf sie und rennt davon. Und jetzt total keine Chance. Die Leni zittert. Voll. Loch, der ist dein Kaliber. Also unterschätze es nicht. Eine relativ ruhige Geschichte. Ruhiger als bei der Ischi. Das ist der spannende Frühstück. Schon, ne? Aber ich glaube, das kommt erst. Ich glaube, das ist noch ein Irgendeiner Warm-up. brummt da jetzt. Warm-up zu was? Fight Club? Keine Ahnung, Cage-Fighting oder so. Vielleicht verbieten sie sich und dann ärgern sie alle anderen zu zweit. Das wäre cool. Und dann können wir Aber du beide- könntest dich hinsetzen und ihm Sicherheit vermitteln. Wer? Ich? Mama, ich? Nein, du nicht, weil du bist mehr als laut. Wer war's? Ich könnte mich hinsetzen und Mama dahin. Nein, weil wenn die zum Catchen anfangen, schaust du aus wie ein Schaschlik. Das ist jetzt ein eher, definitiv, ne? Definitiv ein Ehr und definitiv gesund. Da ist noch eine. Snorre, ich hab da gesagt, du wolltest raus. Jetzt brummt er irgendwen an. Okay, Arschloch ist vorsichtig. Aber ob da nicht nur was kommt aus dem Hinterhalt. Mhm. Vielleicht springt er einfach mal hinten drauf. Kann man nicht haben. Der war schwarz. Von der Ohrschwarzen. Ne? Kiki lässt alles kalt. Der ist doch nicht kalt. Ich weiß nicht, ob
unspektakuläre Sieht Funde er noch. Loch?